Also Leute, heute spielen wir wieder ein neues Spiel und zwar ist es Rounds mit... Nylon Und dieses Spiel ist so wie Stickman, die ist eine Stickman-Fight-Spiel, nur als es ein neues Spiel Und anscheinend soll es sogar noch besser sein Und wir werden es gemeinsam spielen Also, wie gesagt, wir kennen das Spiel nicht wirklich Ich hab's auf der Steam-Seite gesehen, es sah mega witzig aus, es hat eine sehr gute Bewertung Also wir werden es ausschecken, wir werden reingehen Und ich werde euch zeigen, wie man gut im Videospielen ist und Snydy erst recht, weil der hat's nötig Ich bin der Beste Also... Hä, was, warte mal, hast du grad das Gegenteil gesagt? Nein Okay, gut Und wenn du nicht unkonstabonierst, dann wirst du immer schlecht im Videospielen bleiben wie Snydy Leute, ich denke mir sowas nicht aus Und lass uns noch oben dafür mehr Videos, denn... Ja, sonst, äh, haben wir ein Problem Also, let's go, Snydy Press to jump, äh, waiting Ich warte, oh, let's go Okay Oh, ich bin ready Oh mein Gott Oh, das ist echt gut aus Äh, was soll ich nehmen? Ich kann irgendwas nehmen hier Ich glaube, das sind die Ver... Oh, warte, das sind die Upgrades Ich nehm so eine Saw, glaub ich, oder? Wir nehmen das hier Saw, mal gucken Okay, mal sehen Tank, combine, horseball, home Oh, jetzt bist du dann Ich bin gerne ein Tank, weißt du? Oh, das glaube ich dir Oh, Mann Ich hab viel Leben Oh mein Gott Wie setze ich aber diese Dinger ein? Oh, Kacke Hä, wie schieße ich? Warte, ich glaube, warte kurz mal Ich muss, ich muss doch mit... Äh, was Ich kann nicht... Ich weiß nicht, wie man... Okay, auf ein neues Ähm, ich hab ein bisschen... Ein paar Probleme gehabt Ich weiß nicht, was ich nehmen soll Also, ich nehm jetzt einfach mal das hier Das sieht gut aus Oh, das sieht gut aus Ja, ich nehm Echo Das hört sich gut an Okay, okay Wie, okay, ich muss aber die Steuerung lernen, okay? Okay, so kann ich schlagen Oh mein Gott, ich bin echt nicht gut in... Ich kann... Ohne Scheiß, ne? Ich bin nicht gut in solchen Spielen Weil ich Linkshender bin Und ich kann nicht... Oh mein Gott Ja, aber ich spiel das... Mann, ich kann... Wirklich... Die Steuerung, ne? Okay, ich hab hier... Alter, was hast du für eine Waffe? Mann! Wie kannst du... Oh mein Gott, das ist so hart Okay, ich hab verloren Das heißt, ich kann ein paar Sachen nehmen Ist dann einfach das hier Ich weiß nicht, was es tut Aber ich... Sicher wirklich? Das heißt Blockung increase Dafür musst du aber erstmal blocken Achso Störb Oh mein Gott! Hör, ich weiß... Wie hab ich dich besiegt? Oh, die Map hat mich umgebracht Oh, okay, immerhin Wenn ich dich nicht umbringen kann, dann wenigstens die Map Hä, ich kann nicht schießen Oh, ich seh... Ich seh schon Oh mein Gott, ich werd nicht so kalt, Mann Ja, ich seh's Ich werd nicht so kalt, Mann Ich seh's gerade Komm schon Ich hab echt Schiss, ich fall gleich runter Alles gut? Oh mein Gott Let's go Okay, ich muss mal hochkommen, ey Let's go Ja Mann, ich... Ich bin halt echt nicht gut in solchen Spielen, ne? Muss ich wirklich sagen, ey Ja, ich merk schon Oh mein Gott, ich bin echt nicht gut in solchen Spielen, das kann ich dir sagen Sag sowas nicht Du bekommst ja immer mehr Upgrades Fastball Okay, ich werd zum Tank Oh mein Gott, ich hätte Fastball Ich muss im Tank wehen, ansonsten Oh, Tank, das ist so unfair Hä, wieso kann ich manchmal nicht schießen? Ja, weil du nachladen musst Guck doch, du siehst doch die Batrone Dings hier Was, ich? Ach so, da Du siehst doch deine Batrone bei deiner Waffe Okay, ich seh schon Okay, let's go Okay, jetzt... Ich hab nur drei Schüsse Jetzt dürfte ich eigentlich nicht verlieren Ha, let's go Let's go Ha Ha Okay, ich hab dich gleich, ich hab dich gleich Ich werd besser in dem Spiel, ich werd besser Let's go Let's go Let's go Let's go Komm schon, stirb Stirb Oh mein Gott, let's go Ja, ha Nice Ich besiege dich Oh mein Gott Oh mein Gott Verdammt, bist du gut Stopp Oh, komm schon Okay, geht Oh mein Gott, kacke Let's go Du kriegst das schon hin? Ich glaube an dich Let's go Nice Oh mein Gott Okay, okay Ist noch die Upgrades, muss ich sagen Mal sehen, was das hier macht Ich hab keinen Plan Okay, let's go Oh mein Gott Verdammt, warte, warte Ich check das nicht Ich werd verwirrt Oh, ich hab macht Gift Ich hab ein Gift Du hast Gift Ja Oh nein Ich bin da oben hingesprungen, das ist nicht gut Kacke, kacke, kacke Komm schon Oh mein Gott, ich werd das verlieren Ja, das wirst du verlieren Ja, was zum Teufel auch mal passiert ist Aber das war crazy Ich hab Rechtswegfähigkeit benutzt Achso, ja gut Hab ich auch, aber ich weiß nicht genau, was meine tut Ich weiß eigentlich auch nicht Oh mein Gott Ja, ja, ich bin Das war's Das war's Ich bin gleich Oh mein Gott Ja, das war's Ich weiß nicht, was passiert ist, ehrlich gesagt Alles ist gut Ich steh nur hier oben Ich hab eigentlich doch gar nichts getan Ja, ich bin gleich tot Eigentlich kannst du zu mir kommen Komm schon, riskierst Ich bin eh gleich tot Oh mein Gott Ich hab so Schiss, ne Ich meine, was willst du eigentlich da unten? Möchtest du nicht wenigstens kämpfen, wie ein Mann draufgehen am Ende? Ich kann nicht Möchtest du wirklich so feige draufsterben? Oh mein Gott Das war's Ja, Mann, das kann doch nicht sein, ey Guck mal, wie Upgrades du hast Ja, das ist crazy Aber wie gesagt, ich bin leider nicht so gut, weil ich komm mit der Steuerung nicht so ganz klar Oh mein Gott, ich hab Angst vor dir Ich hab auch Angst vor dir Aber ich bekomm dich Ich hab Angst vor deinem Gesicht Ich hab Angst vor deinem Gesicht Ich hab Angst vor deinem Popo Oh, vor dem brauchst du keine Angst Der ist schön Der ist schön, glaub mir Oh mein Gott Wie lade ich nach? Alter Bro, deine blöde Kacke, ne Mit diesem Gift Oder was auch mal das sein soll Das ist so nervig Das ist das einzig gute Upgrade Und meine Nachladezeit dauert so lange, ne Meine aber auch Die dauert allgemein ziemlich lang Ja Oha, dieser Radarshot ist auch voll nervig Ich weiß nicht, was er tut Wenn ich zu nah an dich rankomme Ich weiß nicht mal, was er tut Irgendwie schießt er automatisch auf mich, wenn ich zu nah an dir dran bin Okay Das heißt, es ist nix Gutes auf jeden Fall Also für mich Let's go Mann, meine Schüsse treffen auch nicht, ne Oh Gott Bleibt doch hier stehen Meine Schüsse wollen auch nicht treffen, ne Trau dich Trau du dich doch Oh, let's go Okay, let's go Ich komme, ich komme zu dir Ich trau mich doch die ganze Zeit Oh mein Gott, let's go Was, was, du, du hast das überhaupt Ich weiß nicht, was es tut Ich weiß es auch nicht Das macht mir irgendwie Schaden Ja, anscheinend schon, aber Oh mein Gott, let's go Let's go, let's go, let's go Oh mein Gott Ich hab noch viel Leben Du kriegst das Gift ab Oh mein Gott Solange ich dir das Gift ab Was? Wie sollst du so viel Leben auf einmal? Ich schreck das nicht Aber ich mag das Spiel Ich auch Aber wie sollst du so viel Leben? Oha Ich verstehe nicht, wie du so viel Leben hast Ich weiß es ich Kannst du bitte mit Absicht verlieren Kleiner Spaß Oh mein Gott Oh mein Gott Nein, nein, nein Das ist gut Nein, das ist, ich bin, ich bin tot Oh mein Gott Okay, nein, Punkt Dann gewinnst du Bullets spawned Bombs Nein Let's go Also ich könnte Aber ich glaube hier kannst du durch die Map sterben Ja, glaube ich auch Oh mein Gott Ich hab Bomben Oha Sniley Ich würde dich gerne töten, aber Verdammt Ich muss ganz kurz erstmal klarkommen Verdammt, ich hab Angst Weil du kannst hier alles zum Schaukeln bringen Das macht mir Angst Oh ja, ja, mir macht es auch Angst Ich bin tot Okay, du hast gut Schaden Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Oh mein Gott Ja, bitte Fall Bitte Fall Bitte Fall Bitte Fall Oh mein Gott Ich hab so Schiss Deine Waffe ist zu stark für diese Map hier Ja, also die ich schon Aber ich bin selbst verwirrt, was ich meine Also Ich bin gleich tot Aber Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Komm schon, Sniley Ich bin gleich tot Ey, meine Power-Ups sind aber nicht so geil gewesen, ne Oh mein Gott No Mann, wieso ist das denn Nein, nein Ich falle das runter Nein, ich bin auch Oh mein Gott Oh mein Gott Ich weiß nicht, was ich tun soll Du bist in der Mitte Du hast viel bessere Position Ja, und wie soll ich jetzt bitte hier wegkommen Let's go Oh mein Gott Wie hab ich das gemacht? Das war dieses Radar Oh mein Gott, das ist eine gute Map für mich, glaube ich Weil ich hab echt Wenn ich diese Runde gewinne, kann ich alles gewinnen Wenn du diese Runde gewinnst, kannst du alles gewinnen Das stimmt Aber Du Sau Oh mein Gott Oh mein Gott Warte mal, wie hab ich dich besiegt? Ich bin doch nur in deine Nähe gekommen Loads of AP hört sich langweilig an Ich nehme Overpower Okay, ich nehme das Let's go, let's go, let's go Let's go Oh mein Gott, kacke So Ich glaube, ich sollte zu dir gehen mehr Ich glaube, ich bin besser im Nahkampf Ja Du machst mir im Nahkampf für dich fast instant tot Wegen diesem Radar Wegen diesem Radar? Du hast doch dieses komische Radar-Ding Das trifft mich automatisch, wenn ich zu nah dran bin Oh mein Gott, das ist Jackpot Das ist Jackpot Stopp Mann, wieso schieße ich denn so langsam? Was soll ich denn tun? Let's go Ich hab keine Chance Let's go, let's go, perfekt Okay, ich hab's langsam raus Ich werde langsam besser Konzentration Ich werde langsam besser Du meinst, du hast die Upgrades? Ja, ja, genau Bei mir geht die Party abgerade Oh mein Gott Ich hab keine Chance mehr Ja, du hast keine Chance Was soll ich denn dagegen noch tun? Gar nichts, gib doch einfach auf Gib doch einfach auf Oh mein Gott, ich bin tot Ja Oh mein Gott, es wird spannend Okay Wenn ich die Runde gewinne, habe ich alles gewonnen Ja, das hast du Oh mein Gott Oh nein, ey, ich mag diese Map gar nicht Ich auch nicht Vor allem mit deiner komischen Kackwaffe Ich komm nicht so weit Ich hab ne Idee Ich muss es tun Ich muss es tun Ich verstöre alles Ich verstöre alles bei dir Haha Haha, schlecht Okay, du hast gut Selbststand bekommen Let's go Ja, ja, ja Ja, let's go, bro Let's go, bro Let's go Weißt du was? Ja, das war klar Das war so klar Oh mein Gott Tank ist immer geil Aber ich hab halt Oh mein Gott, kacke Das ist voll der dumme Ort, wo du bist Oh mein Gott, ich bin dumm, Leute Ja, ich hab's reflekt Ah, das ist nervig Ich wollte doch, dass du mich triffst Alles gut Hä, kannst du aufhören Du reflekt in der Zeit Nein Wie kannst du denn die Kacke einsetzen? Ähm, immer wenn dieser Ball In meiner Hand wieder bereit ist Okay Ähm, let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Oh mein Gott Ich hab Gift Kannst du runterkommen Das wirst du nicht überleben Sicher? Das wirst du nicht überleben Ja, okay 1-1 Bro Let's go Ich kann dir nicht verlieren Ich darf nicht Kannst du schon theoretisch Aber ich glaub du Mann, wieso? Was ist da auf einmal los mit dir? Wie sollst du viel leben? Ich bin Full Tank Das nervvoll Ey, ich bin runtergefallen Okay, das Ding ist Rematch Ja oder nein, das Ding ist Ja, ich würd sagen Dieses Mal geht der Sieg an dich, okay? Alright Also gut Leute Für mehr davon Lass uns einen Daumen nach oben Da wir nehmen jetzt noch eine Folge Für Stylies Kanal aus Also checkt ihn auch aus Abonniert, Kostensaktiv Wenn du abonniert hast Und bis zum nächsten Video Bye